Jubel-News von Sarafina Wollni. Auf diesen Moment hat sie so lange gewartet. Vor wenigen Wochen ist Sarafina Wollni Mama der kleinen Hobangel Silvia geworden. Per Kaiserschnitt wurde die Kleine in der Türkei auf die Welt geholt. Jetzt gibt Sarafina endlich ein Update. Sarafina Wollni hat sensationelle News. Uns geht es gut. Ich werde jetzt eine Runde in den Pool springen, verkündet Sarafina überglücklich in ihrer Instagram-Story. Denn wegen ihrer Kaiserschnittnarbe durfte die 28-Jährige nicht ins Wasser. Doch der Arzt hat ihr nach 3,5 Wochen endlich das Go zum Baden gegeben. Für manche mag es nur eine Kleinigkeit sein, für Sarafina jedoch ein echtes Highlight. Schließlich sind in der Türkei aktuell um die 40 Grad. Da kommt jede Abkühlung recht. In der nächsten Story wird die frisch gebackene Dreifach-Mama dann sentimental. Unsere Maus ist heute einfach schon vier Wochen alt, staunt sie. Ich frage mich einfach, wo ist die Zeit nur hin? Auch ihre Zwillinge Emory und Kasay haben einen richtigen Schub gemacht. Die sind einfach schon so groß. Es geht alles viel zu schnell. Das ist echt heftig. Plötzlich geschah das Wunder. Dass Sarafina bei ihren Kindern so emotional wird, ist nicht verwunderlich. Schließlich war der Weg zum Familienglück steinig. Jahrelang versuchten sie und Ehemann Peter, Eltern zu werden. Doch es wollte einfach nicht klappen. Erst mithilfe einer Kinderwunschklinik wurde Sarafina schwanger mit Zwillingen. Umso überraschter waren die beiden, als es kurz danach nochmal auf natürlichem Weg klappte. Die Wahrscheinlichkeit lag bei einem Prozent. Wir hätten damit niemals gerechnet, erzählte Sarafina kürzlich. Deshalb trägt die Kleine auch den Namen Hobangel, was auf Deutsch Hoffnung und Angel bedeutet. Wie schön, dass sich am Ende alles zum Guten gewendet hat. Untertitelung des ZDF für funk, 2017